gute Laune und Sonnenschein bestimmen das Bild im Startbereich des Elften Walking Day am Möhnesee. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, und los geht's! Der zweite Tinnitus des Tages. Viel Spaß euch! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Viel Spaß! Genau, verabschiedet! 3, 2, 1. So, viel Spaß auf der Strecke. Lasst es euch gut gehen. Drei, zwei, eins und los geht's. Viel Spaß. Drei, zwei, eins und los geht's. Applaus für euch. Viel Spaß. Kommt zügig wieder. Kaffee und Kuchen steht bereit. Wir sind also vor 11 Jahren mit dem ersten Walking Day angefangen und haben also aufgrund der fantastischen Atmosphäre hier direkt am See, wir machen, haben das bewusst direkt hier am Ufer gemacht. Wir sind nicht auf die Möhneseehalle gegangen, zurückgegangen, sondern haben also uns, da bauen dann große Schützenfestzelt immer auf und machen das jetzt direkt wieder am See. Und Sie sehen auch heute wieder, wird sehr gut angenommen aus ganz inklusive Nordrhein-Westfalen. Ja, und wir freuen uns, dass wir auch heute wieder, wie bis jetzt meistens, sehr gutes Wetter haben. Ja, Sie sprechen es an aus ganz Nordrhein-Westfalen. Das ist jetzt nicht nur eine Einzelveranstaltung, sondern der Auftakt einer Serie. Das ist der Auftakt der Westfalen-Walk-Serie, wo es also in verschiedenen Orten praktisch Veranstaltungen stattfinden, wo man dann Punkte sammeln kann. Und hinterher gibt es eben halt dann zum Abschluss der Westfalen-Walk-Serie auch eine Siegerehrung, bester Walker über 5, über 10 und so weiter und so weiter. Für die Teilnehmer ging es um tolle Pokale. Dafür nahmen sie zum Teil eine sehr weite Anreise in Kauf. In der Nähe von Moers. Wie kommt es denn zum ersten Mal dabei? Oder? Nein, wir kommen schon viele Jahre. Viele Jahre? Mhm. Und was macht diesen Lauf, kann man ja nicht sagen, diesen Walking Day für Sie aus hier am Möhnesee? Dass er mit zur Westfalen-Serie gehört. Also Sie machen allem an Veranstaltungen. Ferdi, komm, wir haben noch ein bisschen Zeit. Einmal ganz kurz nochmal über die Preise sprechen. Ich meine, bei den Pokalen hast du dich diesmal wieder selbst übertroffen.